Man sagt, wer die Vergangenheit vergisst, muss ihre Fehler wiederholen. Langes Training und Vorbereitung haben sich bewährt. Du solltest vielleicht etwas langsamer machen. Seid gegrüßt. Ich komme aus eurer Zukunft und überbringe eine Botschaft für Captain America. Ist mir egal, wer du bist. Schluss jetzt mit dem Theater. Du bist also aus der Zukunft. Ein kluger Kopf sagte mir einmal, wer die Vergangenheit vergisst, muss deren Fehler wiederholen. Manches ändert sich nicht.